Krieg bleibt immer gleich. Wo ist dieser Wohnwagen? Da ist er. Okay. Ja, den Raumen brauchen mer eigentlich net, oder? Na. Weg, Alter! Wo ist das dritte Holoband? Da net. Dann in einen von den hinteren. Ich hoffe, Sie wissen meine Gesellschaft zu schätzen. Natürlich, Ada. Wir bilden ein sehr effektives Team. Ada, da bin ich ganz deiner Meinung. Wirklich. Also, das unterstütz ich zu 200 Prozent. Erinnert Sie das an bessere Tage, Ma'am? Ada, ich hab über den Satz schon sehr oft nachgedacht. Und ich bin zu einem Entschluss gekommen. Sich ab und an mal in die Vergangenheit gedanklich zu begeben, um vielleicht Rückschlüsse daraus zu ziehen zu können, was im Vergleich zu jetzt besser ist. Muss ich offen und ehrlich gesagt gestehen, etappenweise wünsche ich mir, es gibt Dinge, die wünsche ich mir aus der Vergangenheit zurück. Ja, muss ich schon zugeben. Zwar net alles, aber sehr viel. Sagen wir mal so. Wo ist dieses dritte doofe Holoband? Warte mal. Hilfsmittel, diverses. Tja, wenn ich wüsst, wie das geheißen hat. Ich weiß net einmal mehr, da ist. Das neue Eichhörnchen, Tape 2. Ich hab sicher irgendwo was übersehen. Jetzt bin ich net nur alt, jetzt bin ich auch schon alt und blind. Da haben wir auch schon einer geschaut. Tja. Da waren wir auch schon drinnen. Ich weiß nicht, wo dieses... Also das kann ich wieder net benutzen, aber die Power-Rüstung ausziehen. Da liegt's. Passt, da sind wir fertig. Was war denn da oben? Fort Hagen. Da könnt ma hergeh. Vielleicht han ma a Glick und dorten san die ganzen Dings gespawnt wieder. Weißt du, wo ma da das erste Mal drinnen waren, wo du dann so viel Blutpakete und alles kriegst. Zwecks, wie heißt's? Stimpacks et cetera. Mädel, du brauchst's net übertreiben. Bitte, bitte, Mauserl, danke. Probier's einmal. Also da die Waffen, so, die Munition dafür momentan auch sehr begrenzt. Ah ja. Das ist der Vorteil am Respawn-System. Du kannst nach einer Zeit, wenn du bei Lust und Laune bist und irgendwas suchst oder irgendwas willst. Bitte entschuldigen Sie, aber ich habe Sie verloren. Hast du einfach die Möglichkeit, dass du da durchgehst, geh aus dem Weg. Du kannst deine Gegenstände, du kannst deine Inventare wieder auffüllen. Und das Spiel sagt einfach, mach, was du willst. Das taugt mir. Wissen Sie, wo Ih. Mach sie fertig! Was? Das Ding gehört in ein Museum. Hab ich mir auch schon des Öfteren gedacht, Alter. Was wohl der Grund für die Unordnung hier ist? Kann ich dir sagen, Ada, der nukleare Fallout. Warte einmal. So, Ada, wo bist denn? Hey! Ja. Du musst jetzt einmal ein bissel was nehmen. Weil du bist ja ein Monster, was Tragen angeht. Gut, ich hab auch dementsprechend geskillt, was ich grad vor geraumer Zeit einmal gesehen hab. Wie gesagt, du musst mir bitte verzeihen, das wird a bissel länger dauern jetzt, das alles. Aber ich bin momentan a bissel unzufrieden mit dem Charakter. Er is in einer guten Richtung unterwegs, ich würd dann später Ich würd dann später schleichen können. Den Sandmann möcht ich noch machen. Die Pistolen, die nicht automatischen Pistolen möcht ich dann noch aufleveln. Also, wir haben noch genug zu tun eigentlich. Agrees. Bin durch. Na, wir waren ja da noch gar nicht, siehst? Na, is nur gut, dass wir das jetzt machen. Na, also. Is ja nur gut, dass wir das jetzt einmal angegangen. Das haben wir noch gar nicht gemacht, siehst? Ich mein, Entschuldigung, ich spür die Spur erst seit gestern, weißt? Alles kann man auch nicht merken. So, dachen. Da is nix. Aber ich hab gesehen, da hinten unten is was. Jetzt müssen wir in den Keller, genau. Wir müssen in den Keller, dann geht das Spiel umso schneller. Wenn ich doch nur wüsste. Wenn ich doch nur wüsste, wo hatte sie ihre Brüste, wenn ich das nur wüsste, wohin ich hätte müsste. Hörst, Ada, du bist... Eine faszinierende Möglichkeit, die Anatomie zu studieren. Interessante Spritzmuster. Aber wo lauft denn sie umeinander? Weißt, das Rücksichtslose, was sie hat, das is so putzig. Ja, aber wo geht's da in den Keller? Ah, da sind noch zwei Fleischerl, siehst? Psst, hätt ich das fast übersehen. Aha. Ah, da geht's in den Keller. Da geht's ab in den Keller. Drum waren wir daheim umso schneller. So. Her damit. Ich find die Waffen so immens geil. Gusch. Du altes Marmeladenbrot. Aber wir haben noch so viel Fleckerl auf der Karten, die wir uns noch nicht angeschaut haben. Weißt was? Mal schauen, vielleicht. Nein, ich lass mir da was einfallen. Hirnpilz da. Nein. Bringen wir es zu Ende. Danke, Ada. Auf das Mädel is Verlass, das taugt mir. Das Ding gehört in ein Museum. Ja. Hirnpilz. Siehst du, du brauchst nur durchgehen. Du hast eigentlich gut gearbeitet. BZW, deine ganzen Genau. Moment jetzt. Jetzt überleg ich nur grad. Ja, das is ein Ausflug, der zahlt sich jedes Mal aus. Okay, aber Abracadabra. Unser Ausflug hier ist noch nicht zu Ende. Wir werden jetzt noch ein paar Episoden um und um laufen und werden schauen, dass wir zu Level-Ups kommen, beziehungsweise zu Levelpunkten. Genau. BZW, wir werden so viel Material mitnehmen, bis wir Aufgepasst. Ich hoffe, Sie finden, was Sie suchen. Bis wir voll sind. Wie du siehst, in die Ada kriegen wir genug rein. Weißt was? Sie soll mal bis auf die Rad-X alles einstecken. Da geben wir ihr die Hälfte. Na, nein, 28 machen wir 48. So. Ich hoff, du hast nix dagegen, dass ich da so ein bissel so blöd herumtue. Aber weißt du, es is, ich will später, wenn ich mit dem Charakter so weit bin, wo ich hin will, will ich dann wirklich keine Zeit mehr verlieren und dann einmal schnurstracks weiterarbeiten, dass wir Richtung Institut kommen und uns vorm Institut noch den Nick holen, dass wir in Richtung Harbor und die Sachen halt und Covenant. Covenant haben wir auch noch nicht. Das wirst du wohl schaffen mit einem Schuss, oder? Du Gurken, du Geile. Die können wir nicht mitnehmen. Das können wir mitnehmen. Und unsere Power-Rüstung ist auch noch gut erhalten. Ach, wie schön. Nö. Ich glaub, die Power-Rüstung, was da herinnen steht, die hab ich, glaub ich, schon mitgenommen irgendwann einmal. Aber weißt du, ich will euch ja mehr zeigen. Das ist ja das Problem. Warum soll ich's net nutzen? Das Spiel gibt uns ja die Möglichkeit, dass wir uns da ein bissel austoben können. So, da. Ich werd die Aufnahme jetzt da beenden. Es war ja doch wieder fast, ja, über 1,5 Stunden. Beim nächsten Mal Wir werden beim nächsten Mal diese Route weitergehen. Warte mal. Was ist denn da hinten? Karte. Dort hinten ist irgendwas. Genau. Das nächste Mal gehen wir da in das Wasserwerk. Oder was es da immer sein soll. Frage. Das Titelstück, was du jetzt da im Hintergrund gehört hast, das ist aber aus Fallout 3 oder New Vegas. Dieses kurze Sequenzchen. Na egal. Oh. Ja, da haben wir jetzt ein bissel andere Gegner vor uns. Warte mal ganz kurz, ich schalte das da an. Ich speichere jetzt einmal. Sind nicht allein. Habe sie gefunden, Ma'am. Wir haben Gesellschaft. Ziel ausgeschaltet. Sie ist und bleibt ein Wahnsinn, wirklich. Also als Begleiter ist die unersetzlich. Also wirklich, die ist unerbittlich. Haben Sie etwas Brauchbares gefunden? Du, Ada, das schaut nicht so schlecht aus, aber du hast irgendwo einen Legendären über den Haufen getrampelt. Ach so, ich hab müssen ein Stück weglaufen. Der wird wahrscheinlich da irgendwo liegen. Aber wo? Das ist doof. Der war's auch nicht. Wo ist der Legendäre? Aufgepasst! Wie kann ich dienen? Aufgepasst! Sicher. Werfen Sie einen Blick darauf. Weißt was, ich geb ihr jetzt einmal die. Und ich geb ihr gleich den nächsten Schrott, den wir wieder haben. Tja, wo ist jetzt der Legendäre? Den hat sie natürlich irgendwo in die Walachei hingeschlagen. Ja. Da ist ja irgendwas explodiert. Also wo ist der Legendäre hingeflogen? Der war's nicht, gell? Nö. Der war's auch nicht. Ich hab keine Ahnung, wo der Legendäre hin is. Aber bis ich den gefunden hab, is der despawned. Na gut, vielleicht is er das. Ja. Passt. Das werden wir als Nächstes angehen. Es gibt nämlich a Mod, da kannst du das als Siedlung aufbauen. Super. Bitte entschuldigen Sie, aber ich habe Sie verloren. Schau mal da. Hab ich dort Dünger gesehen? Ja, Zementsäcke, cool. Lustig dad ich's finden, wann in die Kommentare steht, du hast bei 3,27 Säcke übersehen. Naja. Eigentlich hab ich gesagt, ich will aufhören, gell? Eigentlich. Was ist das? Schnappen Sie sie, Ma'am. Gut gemacht, Ma'am. Danke, Ada. Ja. Wir könnten in Schwierigkeiten sein. Ich glaube. Hier drüben. Wieso hat's jetzt so eilig? Die will sicher mit uns irgendein, ich nenn's jetzt mal, gleichgeschlechtliches Liebesspiel spielen. Was? Sie sind fort. Widerstand ist nutzlos. Was? Komm schon! Keine Angst, Ma'am. Wir werden siegen. Dein Zeug ist den ganzen Aufwand. Nö, war's noch nie. Sie werden wiederkommen. So, also muss ich wirklich aufhören, weil ich glaub, meine Platte läuft bald voll. Und dann haben wir ihn so laut. Nein, ich hab schon wieder aufgehört, weil ich nämlich grad gekommen bin. Was? Wo ist die kleine Schlampe hin? Mädchen. Da reden sie alle immer nur so groß, Schlampe hin, Schlampe her, weißt? Und dann kommt's erst zu nix. Komm raus, dann mach ich's kurz und schmerzlos. Glaub mir. Und? Schon müde? Sehr geil. Ich möcht was ausprobieren. Halt mich bitte nicht für blöd. Oder verrückt. Das is eine scheißgeile Waffen. Man gut, wir san aa mittlerweile schon relativ hoch im Level, gell? Passt, hier werden wir eine kleine Pause machen. Die Vergangenheit sorgt immer wieder für interessante Funde. Ja, Ada, wir haben ja genug zu tun, so is es net. Aufgepasst. Ja, Ma'am. Wir haben ja noch so viel zu tun, Mädchen, das kannst du dir gar net vorstellen. Die Reise is ja noch lang net weit, ne, lang net fertig. Ah, Wahnsinn. Was du da in die Frau einstecken kannst, das is unsagbar. Weißt was? Aber wisst ihr, was a Gaude werden wird? Durchs Commonwealth streifen. Und dann Erfahrungspunkte damit machen. Okay, is nächste Mal. Mich wundert, dass unser Charakter mit einer Wahrnehmung von -2 noch immer laufen kann, weißt? Ja, beim nächsten Mal machen wir da weiter. Wir werden noch a Zeitl herumlaufen. Werden uns komplett auffüllen. Vielleicht machen wir noch mal einen Ausflug ins leuchtende Meer. Erstens einmal wegen die Gegner, zweitens haben wir dort noch einiges zu erkunden. Und da wir jetzt grad so richtig schön drinnen waren, könnte man dort weitermachen bis zu einem bestimmten Punkt, wo wir dann sagen, okay, jetzt haben wir wieder ein, zwei Level up oder Level-Dings zum Vergeben, zurück nach Sanctuary oder in unser Heimchen, dass wir dort dann fertig machen und dann die Curie holen und weitermachen. Genau. Passt, aber ich würde das jetzt endlich einmal ein bissel nutzen, da ein bissel durch die Lande ziehen, unseren Charakter aufbauen für die Zukunft. Ich muss da und ehrlich gesagt gestehen, das macht grad so richtig Spaß. Einmal ohne Story, ohne irgendwas, da ein bissel durchlaufen, ein bissel Gegner über den Jordan schicken. Gefällt mir. Ja, und mit diesen Blick, na, da. Mit diesem Blick sage ich Pfiat di, bis zum nächsten Mal und ich hoff, du hast jetzt ein bissel einen Spaß gehabt in den letzten 1,5, 2 Stunden, wo jetzt diese Aufnahme gedauert hat. Und ja. Ja, du weißt eh, du kennst ja das Gespül eh alles. Bis zum nächsten Mal. Baba.